Ja, und in eine gute Küche gehört natürlich auch ein toller Kühlschrank. Vorher nochmal der Hinweis auf gleich 3 Steckdosen in der Küche. Also hier kann ich richtig zaubern. Und richtig zaubern kann ich auch im Kühlschrank, weil der ist richtig geräumig. Ein 150 Liter großer Kompressorkühlschrank bedeutet, der wird also ausschließlich mit Strom betrieben. Ich brauche keine Gasflasche, spare so also auch nochmal Gewicht. Kann hier auf das Gefrierfach zurückgreifen, auf mehrere Fächer in der Mitte und natürlich auch noch das Gemüsefach. Ich glaube, hier kriegen alle das unter, was sie gerne speisen.